So, Servus zu einem klitzekleinen Meme-Update-Video, einfach nur wegen der Preis-Action heute. Also, in diesem Video reden wir darüber, verarscht mich jetzt Highcroft Mining wirklich langsam? Ist das der Squeeze für AMC? Was zum Teufel macht Jimmy? Ähm, was war das für ein Move von Blink heute? Wird FFAE noch immer nach oben schießen? Und welche Möglichkeiten gibt es für Beyond Meat? Wenn es euch interessiert, bleibt dran. Wie immer, ich verwende diese Methode. Ich werde das Erklärvideo wieder am Ende des Videos platzieren oder ihr schaut einfach nach der Playlist Fractal Method. So, ich glaube, heute fangen wir mal mit AMC an. Ähm, gleich vorweg, ich werde heute nicht nochmal alles wiederholen. Wenn euch die ganze Geschichte interessiert, schaut euch das letzte Meme-Video an. Wir schauen uns heute nur an, was wir heute gemacht haben. Na, dann zoomen wir mal rein. So, wir hatten heute einen richtig schönen grünen, fast so 10, 11% Tag. War super. Ja. Ähm, ich höre es schon und sehe es teilweise schon. Die, die, die Videos, die auftauchen. Wir squeezen morgen. Spätestens nächste Woche. Das ist der Squeeze. Ole, ole, ole. Ähm, meine Meinung dazu? AMC hat uns heute wirklich was extrem Geiles gegeben. Ähm, ich bin auf der gleichen Seite, wo ich sage, das könnte letzten Freitag wirklich unser Boden gewesen sein. Wenn man das sich genau anschaut, dann haben wir seit Freitag so ein kleines Micro-High-Low gemacht, was in einem V&A geendet ist. Perfekt. Und nachdem wir das beendet haben, hat EMC angefangen zu laufen. Äh, ich bin trotzdem der Meinung, wir squeezen nicht vom Boden. Und ich habe das im englischen Video schon gesagt, mich hat das überhaupt nicht überrascht, dass wir heute nicht zum Allzeithoch gegappt sind. Jeder von euch, der mich öfter schaut, weiß das. Meiner Meinung nach ist unumstößlich, wir squeezen nicht vom V. Ja? Wir haben das 2025 nicht gemacht. Wir haben das 2024 nicht gemacht. Und wir haben das 2020 und 2021 nicht gemacht. Und wie immer, natürlich kommen die Wörter, ja, aber diesmal ist es anders. Okay, wie immer meine Antwort drauf, wenn man mir Side by Sides dann schickt oder zeigt, äh, wenn es diesmal anders ist, dürft ihr nicht die Vergangenheit verwenden. Wenn ihr die Vergangenheit verwendet, dann bleiben die gleichen Regeln wie immer, wie High, Low, Run. Nicht andersrum. So. Was? Entschuldigung. Ich werde diese Scheißgrippe einfach nicht los. AMC hat uns heute, wie vorher schon gesagt, einen echt geilen Punkt gegeben. Meiner Meinung nach nämlich, wenn das hier unser Boden war, dann hat uns AMC heute unser A gegeben, unser Micro A. Das A von dem großen High. Und was AMC uns noch gegeben hat, war der A-Boden. Der ist genau bei 1,57. Und das ist meiner Meinung nach, für jeden, den es interessiert und der die Fractal-Methode auch wirklich verstehen will, der verdammt wichtigste Punkt, den wir in AMC haben können. Was passiert als nächstes? Wir gehen nach oben, machen unser B, machen vielleicht einen kleinen B-Pullback, machen unser C. Das ist das Top vom High Low. Meiner Meinung nach wird es niemals über 2,46 gehen, vielleicht sogar schon viel tiefer. Dann fallen wir runter, machen unser Low High, fallen runter, machen unser Midpoint, fallen runter, machen unser Last Time to Sell, unser T. Und dann fallen wir runter. Und wenn es nur 1 Cent unter V&A ist, das wäre 1,56. Das, wenn ihr das seht oder in die Nähe kommt,
kein Financial Advice. Das ist für mich dabei. Wie lange das dauert? Hey, im besten Fall machen wir das bis Freitag. Glaube ich nicht, aber im besten Fall machen wir das bis Freitag. Ich gehe davon aus, Ende Jänner, Anfang Februar werden wir hier unten sein. Und wie gesagt, da werde dann sogar ich schwach, ja? Eine kleine einfach nur dazu gesagt, was kommt danach? Na ja, danach kommt der MOES, Chat-Test, Squeeze, der Punkt, wo alle Hedgefonds und Banken sterben, ja? Unser nächstes Target danach ist noch immer diese Range hier. Und ja, ich bin einer von den Leuten, die noch immer fix davon überzeugt sind, dass es 'n Zwei-Part-Squeeze wird. Kein One-Part, weil in 2021, 2020 haben wir auch keinen One-Part-Squeeze gemacht. Mein Target ist irgendwas 150 zu 75. Pullback, Breakout Retest und dann gehen wir zu Ultramar. Eine kleine Sache noch, weil ich das auch hundertprozentig heute sehen werde und hören werde. Wir hatten noch nie so großes Volume oder das Volume nach einem Wie kam nie so viel Volume rein, ja? Also, am Freitag hatten wir 72 Millionen und heute 61 Millionen. 2025 hatten wir am Freitag 15 Millionen, danach 18 Millionen und danach ist es schon wieder runtergefallen. Aber das war sch nicht back then, damals. Das war damals sehr viel Volume. 2024, wir haben unseren V an einem Dienstag gemacht. Nächster Tag 26 Millionen, 13 Millionen, 28 Millionen, 26 Millionen und dann ging es wieder runter. Wenn euch jemand erzählen will, das ist was Besonderes. Ne, es ist sogar logisch. Man rennt zu seinem Boden runter und dann wiegt man klarerweise das meiste Volume, ja? Wir werden auch hier massives Volume haben bis zu unserem Peak. Dann wird das Volume plötzlich runterfallen, bis wir zu unserem V&A kommen. Und dann kommt erst das richtige Volume. Und ich glaube, bei unserem nächsten Run, diese Anzeige vom Volume werden wir noch nie gesehen haben. Ja, noch eine Sache dazu. Äh, wenn AMC jetzt bereit zum Squeezen wäre, warum ist dann GME rot? Springen wir gleich an. Hier ist GameStop. Auch hier, wir werden uns heute nur das hier anschauen. Für die ganze Geschichte. Schaut euch das letzte Meme-Video an. Springen wir hinein. Also während AMC heute seinen 10% Run hatte, ist GME gefallen. Macht also irgendwie keinen Sinn, weil die zwei Aktien sind ja angeblich synced. Das heißt, sie rennen gemeinsam. Heißt, warum ist GME heute rot gewesen, aber AMC massiv grün? Hm. Ich habe zwei Varianten hier. Ja, eine bullische, eine bearische. Ich muss allerdings sagen, die bearische ist für mich eigentlich schon tot. Ja. Die bearische hätte bedeutet, dass das Ganze hier Higher Low war und das Higher Low am 31. Dezember fertig war und dass wir dann hier sowas machen. Das wäre unser A gewesen und an dem Punkt wäre GME mit seinem AMC mit seinem Higher Low fertig gewesen und beide hätten gestartet. Ich glaube das derzeit einfach nicht mehr. Ja. Für mich ist das ja unser mittleres T, das hier ist unser Micro-T. Und wenn man sich das anschaut, jeder dieser Buchstaben ist ein Peak. Das heißt, dieses kleine T ist auch ein Micro-C. Wenn wir bullish wären, hätten wir hier gewiet und wären hier einfach weitergelaufen und durchgebrochen. Sind wir aber nicht. Wir sind hier rejected, sind runtergefallen. Das ist meiner Meinung nach schon unser Lower Peak. Und das nächste, was wir sehen werden, wenn wir langsam sind, ist, wir kommen runter, kommen wieder rauf. Das wird unser M. Kommen runter, kommen wieder rauf. E. Und dann kneifen wir
zu meinem Preisziel 17,58. Oder wir machen das ganz schnell und kneifen einfach so runter. Auch okay. Wie gesagt, mein Preisziel ist 17,58. Ich bin aber auch zufrieden mit irgendetwas hier. Ist auch in Ordnung. Aber was wichtig ist, wir müssen unter 19,62. Und wenn es nur 1 Cent ist, wir müssen hier drunter. Und umso schneller wir hier fertig sind, umso schneller können wir squeezen. Bevor wir das nicht machen, squeezed nicht AMC und squeezed nicht GME. Ja, ja. Ja. Okay, nächstes Beyond. Auch hier einfach nur, weil es heute ein kurzes Video ist. Ich werde nicht über alles reden. Wir werden uns heute nur anschauen, was wir heute gemacht haben. Also zoomen wir mal ran. Ich habe ja 2 Varianten dafür. Die bärische Variante würde bedeuten, dass das Ganze hier einfach nur T wäre. In dem Fall müssen wir auf jeden Fall unter 80 Cent. Und wenn wir unter 80 Cent gehen, dann werden wir auch gleich diese Gap hier füllen, die bis zu 66 Cent geht. Ja, weil dann sind wir schon hier unten. Dann werden wir auch Gap füllen. Ja. Die bullische Alternative dazu ist, das ist nicht unser T, das ist einfach nur ein kleines High Low. In dem Fall ist dieses kleine High Low allerdings schon beendet am 2. Jänner. Und dieses kleine Breakout-Thing hier, das ist einfach nur unser A. Ne? Dafür wieder zwei Varianten. Bedeutet, entweder hier ist unsere Point 5 von dem Low bis zu dem Peak. Hier ist unsere Point 5. Bedeutet, das ist schon fertig. Morgen geht es nach oben. Wenn das noch nicht nah genug ist, dann werden wir wahrscheinlich den Rest der Woche so einen Blödsinn machen. Und nächste Woche geht es nach oben. Für Levels. Alles über 1,08 $ ist bullish. Alles über 1,25 $ und die Alternative ist tot. Meiner Meinung nach. Alles unter 89 Cent. Wir hätten vielleicht noch eine Chance, dass das Ganze ein kleines Higher Low ist. Dann wäre unser V an der E bei 85 Cent. Okay. Aber wenn wir unter 80 Cent fallen, werden wir gapfeln. Ja, geht. Wir sollten allerdings jetzt langsam wirklich eine Entscheidung bekommen für dieses Ding. Es schaut allerdings, man muss dazu sagen, SPY ist heute, ich werde das auch bei FFAI zeigen, SPY ist heute extrem rot gewesen. Es hat zwar ein schönes Reversal hingelegt, trotzdem war es extrem rot. In der Zeit, Beyond hat es nicht interessiert. Es ist nicht runtergeneift, es ist einfach dort geblieben, wo es war. Könnte ein bullisches Anzeichen sein. Gut, nächstes ist BLNK. Hier auch wieder nur ein kleines Update heute. Wir werden uns nur anschauen, was wir heute gemacht haben. Allerdings 2 Varianten. Die eine Variante ist, also beide Varianten. Beide Varianten spielen sich in diesem Bereich ab. Dieser Bereich ist das gleiche, was wir hier machen. Für die bärische Variante bedeutet das aber, dass dieses T noch nicht fertig ist und wir müssen nun runter zu neuen Allzeitlows, irgendwas zwischen 40 und 30 Cent. Ja. Die bullische Variante allerdings, die bullische Variante ist das. Also links haben wir jetzt und rechts ist März 2020. Ist das gleiche. Hier ist unser T, hier ist unser T. Wir fallen runter, wir fallen runter. In dem Fall wäre es derzeit so, wir haben 2 Möglichkeiten meiner Meinung nach. Entweder das kleine Futzelchen hier, also erstens, wir haben unseren Boden erreicht. Und das kleine Futzelchen hier ist dieses kleine Futzelchen hier. Das würde aber auch bedeuten, wir werden diese Trendlinie hier nicht brechen und unser nächstes Ziel ist wie an der A bei 70 Cent. Und dann geht es nach oben.
Die Alternative dazu ist, wir haben das hier schon gemacht mit diesem kleinen Futzelchen, bin ich nicht so Fan auf, und wir machen derzeit gerade das hier, ja? Bin ich nicht so der Fan auf. Ich glaube noch immer, wir machen als Erstes das und dann das. Aber ist absolut wurscht, levelsweise. Würde ich einfach sagen, wenn wir über diese Trendlinie springen mit Volume, also alles über 95 Cent ist bullish. Alles über 1,43 $ und wir machen das Higher Low. Ja. Wir werden nicht diese Trendlinie brechen, aber ja, so 2,50 ist drin. Ja. Sollten wir hinunterfallen, 71 Cent ist unser V&A. Alles unter 66 Cent wäre bearish und wir machen die absolut bearische Alternative. Und dazu sei gesagt, was auch immer wir machen, nachdem wir unser Higher Low fertig haben, das ist der Move, der danach kommt. Das ist der einzige Grund, warum wir uns das anschauen. Ne? Okay, nächstes ist FFA. Auch hier, wenn ihr die ganze Geschichte haben wollt, schaut euch das letzte Meme-Video an. Wir werden uns heute nur anschauen, was wir heute gemacht haben. Ich muss allerdings so sagen, wir haben heute nicht wirklich viel gemacht. Also wir waren, glaube ich, ja, 1%, 3% waren wir, glaube ich, oben. Ja. Zur kurzen Wiederholung. Seit April 2025 bis November 2025, das war einfach nur unser High-Low. Und seitdem haben wir einfach nur unser kleines High-Low dran gehängt. Das war fertig mit dem 31. Dezember. Und seitdem, also entweder, nee, das war auf jeden Fall nicht ein A, weil wir sind schon zu tief. Das kann also meiner Meinung nach eigentlich nur ein weiteres kleines High-Low sein. Sache ist die, falls das ein A war, ja, ab morgen geht's aufwärts. Da gibt's nichts dazu zu sagen, es geht einfach aufwärts. Wenn nicht, zu dem ich derzeit mehr tendiere, ist das ein Higher Low. In dem Fall müssen wir hier drunter. 1,05 $, also 1,04 $ reicht und dann marschieren wir. Ja. Mein Zeitframe dafür war der 12. Jänner bis zum 19. Februar. Ich glaube nicht, dass wir jetzt bis zum 19. Februar diesen Bullshit machen. Nee. Ich erwarte mir eine Entscheidung. Also levels-wise, ähm, alles über 1,33. Es gibt keine Alternative mehr. Wir gehen nach oben. 1,05 $ ist unser V&A. Alles unter 99 Cent wäre für mich extrem bearish. Und wie immer, alles unter 87 Cent und dieses Play ist tot für mich. Aber es schaut verdammt gut aus. Auch hier, wie ich vorher gesagt habe, bei Beyond, glaube ich, SPY war heute extrem rot und FFA hat einfach gesagt, interessiert mich nicht. Ja, es schaut super aus. Okay, und nächstes und letztes, Highcraft Mining. Und mittlerweile glaube ich wirklich, dass diese Aktie mich verarschen will. Ganz ehrlich. Jedes Mal, wenn ich sage, hey, das könnte jetzt das Lower High gewesen sein, denkt sich Highcraft Mining, oh, nee, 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 nee. Ich schieße nach oben, du kannst mich mal. Okay. Also, wir hatten heute wieder mal einen 20% Run in Highcraft Mining. Und wir haben heute mal wieder ein neues Hoch gemacht. Ich sag's aber noch immer, dann ist halt das jetzt mein nächstes A. Ja? Ich hätte sogar eine kleine Geschichte dazu. Sache ist, ich habe es mir nämlich angeschaut. Im Juni 2021 haben wir hier einen Gap Down gemacht. Ja? Den haben wir heute geschlossen. Gut. Also, vielleicht haben wir den schließen müssen. Ähm, Trotz alledem, ja, ich gehe nicht davon aus, dass wir jetzt einfach weiter bis zum Allzeithoch brennen. Nee. Ja.
Diese Landmark hier, die ich sehen will, ist eine extrem signifikante Landmark. Ich gehe davon nicht runter, dass wir das sehen. Ja? Fürs Tracking, so, wenn das jetzt unser Hoch war, unser A, ja, ähm, es ändert sich nicht viel, außer dass unser Point 5 jetzt nicht bei $7 ist, sondern bei 7,50. Okay, aber ich will das noch immer sehen. Nur wie gesagt, ich habe das ja auch, glaube ich, gestern oder vorgestern schon gesagt, wartet auf Bestätigung. Bestätigung bedeutet, wenn das jetzt unser Top war, wir gehen runter, werden wieder hochkommen, Lower High. Und dann müssen wir wieder runtergehen. Ja. Das ist ein bestätigtes Lower High. Ja. Für was haben wir in den letzten Tagen, Wochen gemacht? Sehe ich nur zwei Möglichkeiten. Entweder das hier war der Dezember 24, der 24. Dezember, runter, rauf. Das hier war letzte Woche und das war heute. Okay. Im blödesten Fall, ganz ehrlich, sind wir noch nicht. Nein, nein, nein. Das oder das. Ja, alles andere passt einfach nicht mehr. Ähm, wie auch immer. Wie auch schon bei den letzten Videos gesagt hat, ihr müsst auch die Puts nicht spielen. Wartet einfach auf den Pullback. Ja, wartet, dass wir hier diesen Point 5 Pullback haben. Unser nächstes B ist noch immer bei 90. Ja. Ihr könnt machen, was ihr wollt. In Calls oder Aktien jetzt reinzugehen, sehe ich als extrem gefährlich an. Egal wie man sieht und selbst wenn wir zu 43 raufgehen, das ist trotzdem ein Peak. Ja. Wenn man sich das auch mit der Parabolic-Kurve ansieht, es geht nicht mehr vertikaler. Ja. Es wird irgendwann runterbrechen. Aber schauen wir mal. Jetzt, nachdem ich das gesagt habe, vielleicht schießen wir wirklich mit bis zu 500 drauf. Einfach nur, weil Highcroft Mining sagt, nein, Nariko, wir machen nicht, was du willst. Okay. Wie immer, das Erklärvideo kommentieren. Das letzte Meme-Video mit den großen Updates da. Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr mir gerne ein Like hinterlassen und wenn ihr mehr sehen wollt, gibt es mein Abo. Schauen wir mal, was morgen passiert. Wir sehen uns.